Münihli Kadınlardan Özgecan Protestosu Mersin Tarsus'ta vahşice öldürülen Özgecan Aslan için, Münih'te faaliyet yürüten Münih Göçmen Kadınlar Birliği'nin kadın şiddeti ve ölümlerine hayır çağrısıyla bir protesto eylemi düzenlendi. Etkinlikte yapılan konuşmalarla kadın cinayetlerinin sistemli bir nefret söyleminden ve devlet politikalarından kaynaklandığına dikkat çekilirken, dayanışmanın yükseltilerek kadın ölümlerine son verilmesi istendi. Abgeschnitten, ihre Leiche verbrannt und anschließend in den nahegelegenen Fluss geworfen. Drei Täter, darunter Vater und Sohn, sind zwischenzeitlich gefasst. Sie stammen aus dem national so nationalistischen, faschistischen Umfeld der Grauen Welt. Seither sammelt sich ein landesweiter Protest gegen das grausame Verbrechen an der jungen Psychologiestudenten. Frauenorganisationen in allen Teilen des Landes haben zu breiten Protesten in vielen Städten aufgerufen. Tausende Frauen von der Westküste bis zu den kurdischen Provinzen zeigen geschlossen ihre große Bestürzung und ihre Wut gegen das Verbrechen an Ölgeja. Wir trauern nicht, wir rebellieren. Wir werden alles umstürzen, was Gewalt gegen Frauen rechtfertigt. So die lauten Stimmen der Frauen im Protest. Die Frauenbewegung ist ein wichtiges und dynamisches Element der Demokratiebewegung geworden, die keine Scheu mehr hat, auf eine direkte Konfrontation mit der Regierung zu gehen. Özgegangen wurde Opfer in einem gesellschaftlichen Klima, in der die AKP-Regierung die Unterdrückung der Frauen als naturbegriffen proklamiert, ihre Gleichstellung mit reaktionär-islamistischen reaktionär Argumenten abstreitet. So sind seit der Regierungsübernahme im Jahr 2002 Fälle von Gewalt gegen Frauen um 1400% gestiegen. Täglich wird mindestens eine Frau Opfer von Vergewaltigung. In den letzten fünf Jahren hat die Zahl der sexuellen Übergriffe wie Vergewaltigung oder Belästigung um 30% zugenommen. 2012 legte die AKP-Regierung einen Gesetzentwurf vor, in dem das Recht auf Abtreibung eingeschränkt und die kaiserschnittgeburt nahezu verboten werden soll. das gesetz wurde dank des breiten protests der frauenbewegung abgelehnt. die bilanz der akp regierungspolitik ist aus sicht der frauen verheerend. sie ist ein tragisches zeugnis einer Islam islamistisch konservativen regierung die kinderheirat legalisiert den geistigen und politischen Nährboden für Gewalt gegen Frauen, schützt und Opfer mit Straß, das Selbstbestimmungsrecht der Frau über ihren Körper nicht anerkennt und gar verletzt, sowie Politik mit dem Körper der Frau mitgleicht. Ferner appellieren wir an die größte Rechtsprechung, die bisherigen Bestrebungen mit einer von patriarchalischen Strukturen, wir streiten Rechtsordnung ernst zu nehmen und als Wächter der Frauenrechte zu agieren und nicht als wären von Henker. Wir solidarisieren uns dem Protest mit der Frauenbewegung in der Türkei ab. Wir rebellieren mit ihnen gegen den grausamen Tod an Özgecan aslan Solidarität mit dem Protest gegen den grausamen Tod an Özgecan Aslan.